So, und zum guten Schluss noch ein kleines Tutorial, wie man einfache Wiederholungen eingeben kann. Also einfach, wenn sich bestimmte Abschnitte genau identisch wiederholen, kann man das Verbände in der Box auch eingeben. Ich habe mal hier auch wieder ein Demo-Tutorial geladen, und zwar dieses Repeat Song needs 5 times repeat. Das sagt uns also schon, was wir machen müssen. Wenn wir uns das anschauen, hier haben wir eine normale Akkordfolge. Und ab hier, also ab Takt 5, fangen unsere Wiederholungen an. D-Moll 7, G7, D-Moll 7, G7, das Ganze 5-mal. Kann man auch einfacher schreiben. Und zwar so. Jetzt will ich euch erstmal zeigen, dass es die Autosuche in dem Fall mit Band in the Box nicht klappt. Wenn ich nämlich jetzt hier auf Autosuche gehe, Wiederholungen, und sage Autosuchen, dann sagt er, habe ich nicht gefunden. Keine erste und zweite Endung, keine Wiederholung und so weiter. Also müssen wir es schön auf die herkömmliche Art machen. Wir gehen auf den Takt, wo die Wiederholungen anfangen, klicken linke Maustaste, Wiederholungen, Codas und Endungen, stellen hier oben Wiederholungen ein und sagen jetzt, die Wiederholung beginnt ab Takt 5. Also füllen wir hier die 5 rein. Es werden insgesamt wie viele Takte jeweils wiederholt? Es ist immer nur D-Moll 7 und G7. Das heißt also, es werden immer nur in dem Fall 2 Takte wiederholt. Wären jetzt 5 Takte, die gleich wären, dann müsstet ihr dann 5 eingeben. In dem Fall sind es nur immer D-Moll 7 und G7. So, wie oft werden diese Takte wiederholt? Insgesamt 5-mal. Also geben wir hier die 5 ein und sagen jetzt, okay, Wiederholung erzeugen. Und siehe da, Bandelbox schreibt uns hier direkt hin, dass ich diesen Teil insgesamt 5-mal wiederholen muss. Das gleiche habe ich dann auch im Liedsheet stehen. Wenn ich jetzt hier auf Druckvorschau gehe, habe ich hier auch diesen kleinen Teil, muss ich 5-mal wiederholen und dann kann ich weiterspielen. Also, ihr seht, ganz einfache Sache, um normale Repeats einzugeben und ein bisschen Platz zu sparen. Könnt ihr alles machen mit Bandelbox. So, jetzt haben wir aber genug Wiederholungen und Endungen und Alphines eingefügt. Bis dann, ciao.